Wenn ihr Bock habt, können wir gerne mal unser komplettes Akkuwerkzeug zeigen. Die Libelle ist einfach hier. Was ist denn hier passiert? Der Tobias und ich haben uns ja überlegt, eine Feuerstelle in die Wohnung zu machen, bei ihm und bei mir. Moin Leute, was geht? Wie ihr sehen könnt, hier ist ein bisschen Chaos. Bevor ich jetzt hier die Schubladengriffe dran mache, räume ich ein bisschen auf. Der Tobias hat einen Subwoofer verschickt, dafür hat er sich ein Gehäuse gebaut, damit der nicht unterwegs kaputt geht. Und das räume ich jetzt erstmal ein bisschen weg und dann fangen wir an, die Schubladen weiterzumachen. Außerdem gibt es Neuigkeiten zu dem Dachumbau oben. Wir haben ja oben 2 Schornsteine. Einer wird gerade aktiv von unserer Ölheizung benutzt. Zudem haben wir noch einen zweiten, der ist lahmgelegt. Wir hatten letzte Woche einen Schornsteinfeger da gehabt und wir haben erfreuliche Neuigkeiten über die Schornsteine bekommen. Darüber gehe ich aber gleich nochmal drauf ein. Wir gehen gleich nochmal zusammen hoch, aber zuerst mal auf die Schubladen. Wenn wir damit fertig sind, gehen wir nochmal kurz nach oben. Ich sehe hier gerade das ganze Einhellwerkzeug. Wir haben ziemlich viel Einhellwerkzeug. Wir haben zum Beispiel hier 2 Akkuschrauber von Einhell, eine Stichsäge, Kreissäge, Rasenmäher, Heckenschere. Wenn ihr Bock habt, können wir gerne mal unser komplettes Akkuwerkzeug zeigen. Machen wir auch nochmal eine separate Folge. Oder wir zeigen mal wirklich alles Werkzeug, was wir hier haben in der Garage. Da haben wir ja auch nochmal 2 Werkzeugkisten mit Spezialwerkzeug, Knarrenkasten und so. Ich finde Thema Werkzeug immer so interessant. Immer wenn ich im Baumarkt bin, wenn ich irgendwo Werkzeug sehe, ich so, boah, geil. Also ich persönlich finde Werkzeug immer geil. Wenn ihr Bock habt, schreibt es gerne in die Kommentare. Dann zeigen wir euch mal ein bisschen, was wir hier so haben. Hier haben wir die Griffe, 20 Stück, 1 Euro. Naja. Ich glaube, ich packe hier aber noch eine Unterlegscheibe rein. Oder? Der Griff kommt ja so hier hin. Ach, die Schrauben sind eh zu kurz. Ich meine, ich habe auch längere hier. So, das ist jetzt M4x35 Imbus. Ja, komm, die sind gut. Ich messe mir jetzt hier genau die Mitte aus. Die Schublade ist 68 breit. Das heißt 34 ist die Mitte. Wenn ihr zum Beispiel einen Bohrungsabstand vom Mittelpunkt bis zum Mittelpunkt ausmessen wollt, geht einfach mit dem Messschieber mit dem linken Schenkel an die Außenkante von dem Loch, von dem hier, und bei dem rechten Loch an die Innenseite, weil so habt ihr genau den Bohrungsabstand, den Mittelpunkt. Weil wenn ihr von Außenkante bis Außenkante misst, klappt das ja schon nicht. Ihr seid ja viel größer als der Bohrungsabstand. Deswegen geht ihr auf der einen Seite nach innen, auf der anderen Seite nach außen. Und dadurch könnt ihr das dann viel genauer machen. So, hier haben wir eine Höhe von 11,5. Das heißt, wir brauchen 5,75. Gut, so genau geht das jetzt drauf auch nicht an, ne? Da müssen wir bohren. Das gleiche Spiel hier drüben auch. 5,567 hier. Und da das M4 Schrauben sind, bohren wir jetzt einfach mit 4,5 vor. Toll, genau der Bohrer fehlt. Dann bohren wir halt mit 5. So, egal. Ja, die Länge passt. Der passt auch, wunderbar. Wunderbar, Junge. Ey, was das für eine Scheiße voll war. Hier die Finger rein. Boah, ey, so ist das schon viel besser. Ich meine, für 1 Euro, das soll angeblich Edelstahl sein, das rostet nicht. Weiß ich nicht. Aber für 1 Euro für 20 Stück kann man überhaupt nicht meckern. Also sehen auch qualitativ hochwertig aus. Ne? Also, nö, passt. Sehr gut.
Ich mache jetzt noch die nächsten Schubladen und das seht ihr aber im Schnelldurchlauf. 401,5. Die Libelle ist einfach hier. Was ist denn hier passiert? Egal, das bleibt jetzt so. Markenzeichen. Wir räumen die Schubladen jetzt demnächst ein. Die fehlen noch. Da haben wir kein Holz. Beziehungsweise das Holz steht noch hier, aber das müssen wir noch zusägen und das mache ich nicht heute. Ja, dann fangen wir peu à peu mal die Schubladen an einzuräumen. Da zeigen wir euch im nächsten Video unsere komplette Werkstatt eingeräumt. Ich denke, nach 6 Videos oder so, nur Werkstattbau, ist das ziemlich langweilig für euch. Wenn hier unten alles fertig ist, zeigen wir euch natürlich alles. Das Regal wird auch aufgeräumt. Ja, dann können wir das vielleicht direkt mit dem Werkzeug in Verbindung bringen. Dann zeigen wir euch alles, was wir haben. Wie eben besprochen, gehen wir nochmal kurz nach oben zu dem Schornstein. Da hatte ich euch ja eben schon was drüber erzählt. Und ja, dann sehen wir uns gleich oben wieder. Ich stehe auch direkt schon vor dem Übeltäter. Das ist der Schornstein, der nicht intakt ist. Der eigentliche Schornstein steht hier im Badezimmer. Der Tobias und ich haben uns ja überlegt, eine Feuerstelle in die Wohnung zu machen, bei ihm und bei mir. Aber wir hatten Bedenken gehabt, weil wir ja nur einen verfügbaren Schornstein haben und 2 Feuerstellen, dass das nicht funktioniert. Weil wenn eine Feuerstelle an ist, zieht er ja über die andere Fremdluft und das kann sehr gefährlich werden. Aber der Schornsteinfeger hat uns das okay gegeben. Das heißt, hier kriege ich einen Kamin hin. Nur zur Info, die Wand hier vorne kommt wieder hin. Da kommt Badezimmer, hier kommt Küche. Der Gute kommt weg. Der stützt die Mittelfette ab. Wenn wir den wegmachen, dann klappt uns die Mittelfette ab. Jetzt haben wir vom Architekten ein Okay bekommen, hier einen Stahlträger drauf zu setzen. Am Anfang war geplant, parallel hier durch. Und hier müsste ein Stempel hinkommen, der aufs Mauerwerk kommt. Und ins Erdgeschoss. Aber da im Erdgeschoss auch 2 Fenster sind, müsste der Stempel bis zum Erdgeschoss gehen. Stattdessen hatte mein Vater die glorreiche Idee gehabt, den Stempel, der gerade eigentlich hier durchkommt, schräg zu versetzen bis hierhin. Dann kann ich natürlich den Holzbalken hier wegnehmen, weil hier natürlich dann ein dicker Stempel drauf steht. Nichtsdestotrotz kommen wir wieder zurück zum Kamin. Worauf ich eben hinaus wollte, hier kommt ein Ofen hin, Esszimmer, Wohnzimmer, Fernseher hier irgendwo. Als optischen Raumtrenner habe ich gedacht, setze ich mir hier einen Kamin hin. Dass du hier die Eingangstür hast, du kommst hier rein, hast direkt einen Kamin als Raumtrenner zwischen Küche, Esszimmer und Wohnzimmer. Ich zeige euch mal ganz kurz ein, wie ich ihn vorhatte. Ein moderner Kamin, der soll als Raumtrenner fungieren. Gut, das ist jetzt ein bisschen fett, der hier. Ich weiß nicht, ob man das so richtig erkennt hier. Hier ist ein bisschen fett. Aber so im Prinzip als Raumtrenner soll das schon fungieren. Wenn wir uns jetzt hier so vorstellen, ne, dass der Kamin hier hinkühlt, so zwischen Esszimmer, Wohnzimmer und Küche als Raumtrenner. Wir müssen uns jetzt noch ein paar Infos in einem Kaminstudio einholen, damit wir ein bisschen planen können. Hier muss natürlich Feuerschutz gegeben sein, sprich entweder Fliesen, Glasplatte, die Wand muss einen speziellen Brandschutzstein haben. Darüber holen wir uns natürlich jetzt erstmal Informationen rein und ja, soweit hier mit dem Dachumbau klappt alles gut. Wie gesagt, den Träger kriegen wir weg, wir können Kamin, die Fenster und alles. Das ist absolut kein Problem, ich sehe es positiv. Auch wenn es jetzt noch länger dauert, ich denke Mitte nächsten Jahres können wir hier anfangen. Aufgrund der Gegebenheiten mit dem Baustoffmangel, Handwerkermangel, wobei wir machen so gut wie es geht alles selber, einfach um Kosten zu sparen. Und ja,
Ich würde sagen, genug gelabert für heute. Wir sehen uns im nächsten Video. Vielleicht, wenn wir unten die Werkstatt fertig haben, aufgeräumt haben, dann machen wir eine kleine Roomtour, zeigen unser ganzes Einhell-Elektrowerkzeug. Und ja, auf jeden Fall bis zum nächsten Mal, Leute. Dankeschön fürs Einschalten. Lasst gerne einen Daumen oben da, ein Abo, kommentiert ein bisschen was ihr von uns haltet. Und wir sehen uns auf jeden Fall im nächsten Video. Haut rein, Leute.